So, den hab ich noch, die sind da drüben. Aha, da sind se. Das ist Nummer 1. Da sagt er wohl nicht mehr, oder was? War grad ein Käfer, oder was? Na jo. Steh fix. So, wie schaut's denn aus? Warum? Wie kommen sie wieder rein? Eigentlich keine Sau, oder? Hört wahrscheinlich von drum. Kriegt er das? Ja, da bring ich wieder ein. Wie ein Profi. Alles erledigt, warum hab ich schon? Dann lass sie doch. So, dann müssen die noch irgendwo drauf wieder. Und wie schaut aus? Ich glaub, vorne rundum. Da nicht, oder? Ja, ich bin da nicht. Ich sag dir das Fenster. Jawohl. Hey, Leute, wo seid ihr? Langsam klangt mer mit de Käfer, ja. Ja, drei noch, sieben Stück, oder? Ja, was du? Was du, Käfer? Muss ich gewesen sein. Bei der Globule im Feuer. Ja, die Käfer, das ist auch. Moment. Ja, du Heiliger. Eine Pleite. Auf ganzer Linie. Pass auf, da nochmal speichern. Ich sag dir, mein Fehler war, ich hab nicht umgeschaltet aufs Gespür. Man sieht's ja gar nicht. Natürlich, das ist nicht. Ein Bums kann dauern. Das ist gut, die Gegner nicht. Oh, der Sitzeplan. Kann dir passen, oder? Ja gut, das war so gedacht. Ich mein, dass ich drinnen fangen muss. Die Viecher. So, da fehlen noch vier Stück. Und da müssten auch Adam und Rise genau da hinten sein. Ding, weg da. Pass auf, gelber Bimo, dafür. Wir wollten hoch hinaus, dät ich sagen. Un ich sag dir, wenn mer die Käferlein haben, dann legen mer eine Pause. Un Flaschengeist, Ideen? Bleib die doch. Das war der erste. Theoretisch müssen alle vier drin sein, oder? Was meint ihr jetzt? War das der ganze Plan? Also ich sag, do unten is keiner mehr. Nach oben komm ich nicht. Pass auf, blau Karten. Oh Gott, schon wieder hinten. Oh Gott. Ja gut, heftig. Tja, ich mein, die finden alle da rum. Bedeutet, wir müssen noch hin, oder? Freunde, kommt, marsch. Drei brauch ich noch. Wer ist hier? Oh. Die Goronen. Haben wir wieder am Start. Pass auf, meine Käfer waren nix. Wo schaut die? Ah, Fledermausi. Zerfetzt. Nach allen Regeln der Kunst. Wat er Kerstin sogt. Do vorn. Alter, was ist damit? Oh Gott. Hat e bestimmte Melodie oder was? Käfer, bleib do. Du Luder. Okay, mal weiterhalten. Zwei noch. Au. Mal drüber bruten. Und Schnapsgeist? Taugt dir das? Der Feuerberg. Wieder mal. Ich sag, do muss ich jetzt mal die Kreatur weghauen, damit ich durchkomm. Hi, friends. Wer sind sie? Das Gute ist, ja, den da und dann drei. Jawohl. Krone. Okay, fix. Bei der Käferlein. Und was macht der Feuerberg? Bringt den da mal los. Wenn der so rumpelt. Fleisch gehört überbroten. Ja, hab ich selber umgehaut, verfix. Das war nix. Also bumm. Jetzt hab ich meinen Meister gefunden. Ja, so wird jetzt die Wurzel. Bumm, ich verzweifel's. Auf, deine speichern. Das letzte Käferlein, wo ist der? Käfer, ich komme! Oha! Da bombardieren sie. Wer ist dort? Ich such dann schlechtes Omen da rum. Ja, die Platte, gell, du. Hat ein bisschen Energy. Da bringt's aus. So wird das eigentlich. So wird, oder? Alter, blank bin. Ah, wieso, da war die, wo sind du? So, oder? Da lutert der Junge. Ich Schwein. Ja. Kennt der Fetz? Wobei, da ist er. Oben, hier oben, den letzten Käfer. Oh Gott. War das eine Arbeit. Und wo ist er? Bei Fuß. So, dann muss ich halt links da durchsausen. Und welche Belohnung gibt's für die ganze Plagerei? Irgendwas hab ich mir verdient. Aha, da ist er ja. Eldin höchstpersönlich. Gut, sie mir gezogen, dass ich den Feuerberg bereinigen muss. Ja, Kinderlein, seid ihr aa daheim? Der Leonhard, was is er? Eine Transe oder was? Oh, Scheiße. Hat mer nur die Kinder am Hals. Pass auf, da bricht gleich die Framerate ein. Ein Kakeriko, da renn ich ein bissel im Kreis. Er springt wieder hoch. Wenn da jemand in die Mine geht. Wer geht denn in die Mine? Der da, der Leonhard. Aber das is wirklich ein Typ, schön. Ich hab gesagt, dass es seine Frau is. Gut überzeugt. Ich lauf in die Mine. Bleibt mir nix übrig, oder? Oh, zur Mine geht's wahrscheinlich. Davon aus, oder? Deine Mission. Also, wenn Luft hat. Vielleicht aber nicht. Oder geht's so zur Mine? Der Feuerberg. Da marschier ich durch. So, ein gepflegter Trip in den Feuerberg. Warum nicht? Soll ja schön sein. Ich weiß net, ich brauch nur widder e Rüstung. Ja, hier do, ha? Für die Derf. Der rein, hier do. So, wenn ich do behaupten, ich muss den Typen aufhalten. Am besten ohne runnerzufallen. Nein, die Pause wird herlegen. Bumm, do rum, speicher ich gleich mal. Hey Mann, bin ich widder do. Macht nix, ich hab gespeichert. Aber wie hol ich den auf? So zumindest nix. Also hinten außer wie zwee Blut. Dann is so. Merkt ihr das? Ich hab bloß zum Bremsen. Okay, Leute, dann so, bevor wir weitermachen, legen wir da die Pause ein. Und beim nächsten Mal stellen wir dann den Feuerberg. Bis dann und Servus.